നമുക്കൊരു മൊബൈൽ ഷോപ്പിലെ സ്റ്റാഫായ ലൂക്കയും ക്ലയന്റായ അന്നയും തമ്മിലുള്ള ജർമ്മൻ കോൺവെർസേഷൻ കേട്ടാലോ? ലൂക്ക: Guten Tag, herzlich willkommen. Ich bin Luca. Wie kann ich Ihnen heute helfen? Good day. Welcome. I'm Luca. How can I help you today? Anna: Hallo Luca. Ich bin Anna. Ich hätte gerne eine neue SIM-Karte. Welche Angebote haben Sie aktuell? Hello Luca. I'm Anna. I would like a new SIM card. What offers do you have currently? Luca: Wir haben ein tolles Angebot für neue Kunden. Unser Allnet-Flat-Tarif ist gerade im Angebot. We have a great offer for new customers. Our Allnet Flat Tarif is currently on sale. Anna: Das klingt gut. Wie viel Datenvolumen bekomme ich bei diesem Tarif? That sounds good. How much data volume do I get with this tariff? Luca: Sie bekommen 20 GB High-Speed Daten pro Monat. You get 20 GB of high-speed data per month. Anna: Und wie kann ich mein restliches Datenvolumen oder mein Guthaben abfragen? And how can I check my remaining data volume or my balance? Luca: Das ist ganz einfach. Sie können unsere App nutzen oder die Kurswahl 100 Haut anrufen. That's very simple. You can use our app or call the shout code *100#. Anna: Verstehe. Wie viel muss ich heute für die SIM-Karte bezahlen? I see. How much do I have to pay for the SIM card today? Luca: Heute zahlen Sie einmalig 10 € für die Aktivierung der Karte. Der erste Monat ist kostenlos. Today you pay a one-time fee of 10 € for the activation of the card. The first month is free of charge. Anna: Und wie viel muss ich ab dem nächsten Monat bezahlen? And how much do I have to pay from next month onwards? Luca: Ab dem nächsten Monat kostet der Tarif 15 € alle 4 Wochen. From next month, the tariff costs 15 € every 4 weeks. Anna: Alles klar. Welche Dokumente brauche ich, die SIM-Karte mitzunehmen? All right. What documents do I need to take the SIM card with me? Luca: Ich benötige nur Ihren Ausweis oder Reisepass für die Registrierung. I only need your ID card or passport for the registration. Anna: Super. Das habe ich dabei. Ich nehme das Angebot. Great. I have that with me. I will take the offer.